Ich habe ja wahnsinnig gerne Wörter und ich habe so verschiedene Lieblingswörter auch. Eines von meinen absoluten Lieblingswörtern ist das Wort mastig. Mastig, ja, das ist ein Wort, das das «sch» wirklich braucht. Auf Hochdeutsch verliert das dort. Also mastig, das ist einfach nicht das Gleiche, oder? Das mastig, da kommen doch gerade Bilder rauf, weißt, da erinnerst du dich so, oh, lach, du, wir hätten, glaub, die Schnecken zur Vorspeise nicht sollen nehmen, du, hey, die Franzosen, die rühren locker ein halbes Kilo Butter in so ein Töpfchen Schnecken rein, du, mastig, ja. Und wenn du zu einer Cremeschnitte Millefeuille sagst, wird sie wegen dem nicht weniger mastig, oder? Nein, mastig, das liegt dir schon auf, wenn du es nur sagst. Oder? Mastig. Darum, also, ist auch noch lustig, dass die Leute das Wort mastig so gerne kombinieren mit Bitzli. Oder? Da kannst dich kaum mehr bewegen, weißt? Du bist völlig vollgefressen, kannst dich kaum drehen. Oder? Und dann sagen sie, ja, Bitzli mastig sein. Darum folgerichtig das nächste Lieblingswort nach mastig wäre dann das Verreisserli. Ein Verreisserli, das ist ein Schnaps, den man sich gönnt nach einem mastigen Essen, wenn man so richtig aufs Sofa betoniert worden ist. Dann hat irgendjemand die rettende Idee, komm, jetzt nehmen wir ein Verreisserli. Verreisserli, das tönt so harmlos, so herzig. Das Verreisserli, man vergisst total. Da geht es um hochprozentiges, 40 Volumenprozent und mehr. Wenn du Glück hast, nur 40%. Sehr wahrscheinlich so ein schwarzbrennendes Batzi-Wasser, so in einer von Hand unbeschrifteten Walserflasche, oder? Jetzt, jawohl, wird da ein Verreisserli, das hat so etwas Gewalttätiges, oder? Jetzt geht es dem Klumpen im Ranzen an den Kragen, oder? Jetzt wird das verrissen und verrupft und bodigt. Ah, jetzt wohlt's, gell? Oder? Und wenn du dann so ein paar Verreisserli intus hast, dann bist du zwar nicht weniger voll, ja, aber dafür liegst du auch nicht mehr wegen dem vollen Sein auf dem Ranzen, sondern weil du einfach nicht mehr aufstehen kannst. Dankeschön.